Handball auf Sport 1. Hey! Präsentiert Ihnen die DKB. Vor der Rekordkulisse von über 40.000 Zuschauern in der Frankfurter Commerzbank Arena feiern die Rhein-Neckar-Löwen gegen den HSV Hamburg den vierten Sieg im vierten Saisonspiel und stehen damit weiterhin ungeschlagen an der Tabellenspitze der DKB-Handball-Bundesliga. Die Löwen in den gelben Jerseys von Beginn an das wachere, das bessere Team. Beate Mürhol wunderschön in Szene gesetzt von Andi Schmid. Die 5:2 Führung nach gut 7 Minuten. Der schwache erste Durchgang, das wusste auch Hans Lindberg ausschlaggebend für die Niederlage der Hansestädter. Erste Halbzeit war definitiv nicht so, wie wir uns präsentieren wollen. Das war ein Angriff, ein bisschen ideelos und wir kommen nicht richtig ins Spiel. Wir haben kein Tempo gehabt. Und mangelndem Tempo folgt dann auch noch Pech. Der feine Heber von Thorsten Jansen, aber der Innenpfosten verhindert den Treffer. Ganz anders die Löwen, im Prinzip jeder Wurf ein Treffer. Patrick Krötzky humorlos zur 6-Tore-Führung. Da waren gerade einmal 20 Minuten gespielt. Eine aus Hamburger Sicht erste Halbzeit zum Vergessen. Folgerichtig die 17:8 Löwenführung zur Pause. Nach dem Wechsel schaltet der Vizemeister dann ein bis zwei Gänge nach unten und es findet auch nicht mehr jeder Wurf das Ziel. Hamburg mit dem schnellen Tempo-Gegenstoß, Kentin Mahé einmal from Coast to Coast. Hamburg nur mehr 4 Tore zurück. Auch der sonst so sicher von der Linie agierende Uwe Gensheimer zeigt Schwächen. Max-Henry Herrmann mit dem Save gegen den Nationalspieler. Eine Szene für die heimische Videothek. Doch die Aufholjagd der Norddeutschen kommt zu spät. Der Schlusspunkt der Partie durch Richard Harnisch zwar durchaus sehenswert, dennoch verlieren die Hamburger schlussendlich mit 28:26 und müssen mit ihrer neu formierten Mannschaft die bereits 2. Niederlage im 4. Saisonspiel hinnehmen. Die gelben Löwen hingegen feiern weiterhin ihre weiße Weste. Aber dennoch sollte am Ende jeder Spieler diese Partie vor einer denkwürdigen Handballkulisse positiv in Erinnerung behalten.